Die SED wollte natürlich repräsentativ im Zentrum Berlins residieren, von hier aus auch zeigen, hier ist das Zentrum der Macht. Zunächst war die SED-Spitze in der Torstraße untergebracht. Auch ein früherer Funktionsbau, da war auch zunächst ein Kaufhaus drin. In der Nazizeit war da die Zentrale der Hitlerjugend drin, da ist dann halt die KPD eingezogen, beziehungsweise dann die SED, und hat dort residiert. Allerdings war dieses Gebäude viel zu klein. Und deswegen gab es relativ frühzeitig Überlegungen, wo könnte die SED in Zukunft residieren? Und da ist man auf diesen doch relativ großen Bau am Haus am Werdischen Markt gestoßen. Das ist eines der größten, auch heute noch größten Bauten in Berlin, die es überhaupt gibt. Also um die Geschichte dieses Hauses zu verstehen, muss man sich vergegenwärtigen, Berlin war eine Trümmerstadt, sollte neu aufgebaut werden. Im Kern gab es große Debatten darum, wie soll das künftige Zentrum des sozialistischen Deutschlands aussehen? Und Berlin war im Wiederaufbauprogramm Ostberlin Schwerpunkt, als auch Hauptstadt der Deutschen Demokratischen Republik. Na ja, und da in dem Kontext war dann eben auch dieses Haus am Werdischen Markt sehr interessant, weil's sehr zentral stand und relativ groß war. Dann ist 1959 die SED-Spitze, das Zentralkomitee, das Politbüro mit dem Riesenapparat dazu dort eingezogen und untergebracht worden. Die DDR, die Deutsche Demokratische Republik, war eine Diktatur, eine kommunistische Diktatur, eine SED-Diktatur. Die führende Kraft im Staat war die SED. Ja, als Staatspartei der DDR nimmt die SED natürlich auch hier im DDR-Museum einen ganz wichtigen Platz ein. Wir stehen hier vor einer Installation, die sich mit der Gründungsgeschichte der SED beschäftigt. Und zwar ging diese Jahr 1946 in der sowjetischen Besatzungszone aus der Zusammenlegung zweier Parteien hervor. Einmal der KPD, der Kommunistischen Partei Deutschlands, und der SPD, also der Sozialdemokratischen Partei. Das war aber weniger eine freiwillige Zusammenlegung, freiwilliger Zusammenschluss, sondern man spricht da auch von einer Zwangsvereinigung. Das heißt, genau auf Druck auch der sowjetischen Besatzungsmacht kam es eben zum Zusammenschluss dieser beiden Parteien, die dann diese neue Staatspartei, die Sozialistische Einheitspartei Deutschlands bildeten. Und bei diesem sogenannten Vereinigungsparteitag im April 1946 reichten sich dann auch die beiden Parteivorsitzenden die Hände. Und das ist ein ganz symbolisches, ikonisches Bild geworden, das dann tatsächlich auch als Parteiabzeichen der neu gegründeten SED in die Geschichte einging. Wir haben hier dieses Parteiabzeichen auch als interaktive Station dargestellt. Und nicht ganz ohne Grund haben wir hier aber auch nur eine Hand recht überdimensioniert abgebildet. Das ist sozusagen eigentlich die Hand der KPD. Es stellte sich dann nämlich schnell heraus, dass die SPD als der Juniorpartner eigentlich eher wenig zu sagen hatte und dass tatsächlich wirklich die Kommunisten auch weiterhin die Macht wirklich in der neu gegründeten Partei der SED inne hatten. Also das war dann eben ganz, ganz wichtig auch für die weitere Geschichte der SED in der DDR. Und die SED war das Machtzentrum in der DDR. Alles, was wesentlich war, wurde in der SED bestimmt. Der Parteitag der SED wählte regelmäßig die Mitglieder des Zentralkomitees. Das ist hier auch ein Raum mit sehr viel Geschichte, auch wenn der nicht so aussieht. Der ist vor allen Dingen berühmt und bekannt geworden als Sitzungssaal des Zentralkomitees der SED. Hier haben viele berühmte Tagungen stattgefunden, bis ob nur in den 60er Jahren, berühmte Karlschlag-Plenum im Dezember 65 bis hin zu den letzten Veranstaltungen der SED im Herbst 1989. Man sieht auch ganz gut, wie groß das ZK war. Das konnte praktisch jedes SED-Mitglied sein. In der Realität waren es hochrangige Funktionäre, es waren Direktoren von großen Betrieben, es waren Offiziere der Armee oder Generale, es waren LPG-Vorsitzende. Da war aber auch Hermann Kant Mitglied, der Chef des Schriftstellerverbandes, andere Künstler, die versuchten da so ein bisschen die Gesellschaft abzubilden, jedenfalls den Teil der Gesellschaft, der zu ihnen hielt.
Und das war am Ende, das kann man hier auch so ein bisschen erahnen, wenn man so ein bisschen sich in der Geschichte auskennt, letztendlich nichts weiter als ein Akklamationsorgan, in dem die sich hier eine vorgestanzte Rede angehört haben, zumindest in der Honecker-Ära, also in den 70er und 80er Jahren. Und hier sitzen mussten stundenlang, tagelang und sich vorher genehmigte Reden anhören mussten, die sie dann mit Beifall äh, sozusagen bedachten. Das war in der Ulbricht-Ära noch ein bisschen anders. Da waren so eine Versammlung durchaus auch mal von echten Diskussionen geprägt, von Kontroversen. Aber das nahm dann halt später ab. Und dafür steht dieser Saal. Und heute steht der Saal für Veranstaltungen des Auswärtigen Amtes, in denen es nicht nur um die Außenpolitik unseres Landes geht, sondern auch um die Fragen von Europa und von der Welt. Finden hier, davon gehe ich mal aus, heftige demokratische Debatten statt. Und aus der Mitte dieses Zentralkomitees ist dann das Politbüro gewählt worden. Das war das eigentliche Machtzentrum in der DDR. Das waren ein paar Männer, die das eigentliche Sagen hatten, die sich jede Woche dienstags trafen zu ihren Politbürositzungen und dann irgendwie alles, was sie glaubten, was von Belang ist, zu entscheiden hatten. Also das ist der Saal der Deutschen Einheit. Der Legende nach hat hier zuletzt das Politbüro getagt. Es gab allerdings auch ganz andere Räume, in denen das Politbüro tagte und das Sekretariat des Zentralkomitees, wo ja die eigentlichen Entscheidungen getroffen sind. Der hieß bis 2022 übrigens Bismarck-Saal. Ein bisschen antiquiert, den hat man so aus dem Auswärtigen Amt den Namen aus Bonn mitgebracht. Und unter der letzten und ersten Außenministerin unseres Landes ist dann dieser Saal der Deutschen Einheit, der Bismarck-Saal in den Saal der Deutschen Einheit, umbenannt worden. Die haben darüber entschieden, wie viel Panzer gekauft werden, wie groß die Armee ist, wie viele Kilometer Schlüpfergummis hergestellt werden. Die haben über alles entschieden. Und aus diesem Politbüro wiederum gab es nochmal eine Elite der Elite, das waren die sogenannten Sekretäre des Zentralkomitees. Und diese Sekretäre hatten spezifische Zuständigkeitsbereiche innerhalb des Zentralkomitees. Also zum Beispiel Egon Krenz. Der war zum Beispiel zuständig für den Justizapparat als ZK-Sekretär, für die Staatssicherheit, für die Armee, für die Polizei und für die Jugendpolitik und für noch ein paar andere Bereiche. Wir stehen jetzt hier im Büros des Außenministers der Bundesrepublik Deutschland. Schon ein ganz interessantes Gefühl, vor allem wenn man weiß, dass ja hier nicht nur der Außenminister unseres Landes residierte, sondern früher hier Politbüromitglieder saßen. Und wenn ich das hier nicht so ganz falsch einordne, dann ist das zumindest die Flucht, an der zum Beispiel Egon Krenz gesessen hat. Ich weiß nicht, ob es genau dieser Raum ist, aber es ist zumindest einer dieser Räume und die sehen alle so ein bisschen so ähnlich aus. Wir sehen eben auch ganz gut jetzt hier, wenn man mal aus dem Fenster schaut, dass dieser Anbau, der in den späten 1990er Jahren gemacht wurde, ein Anbau, der kein Anbau ist, sondern eher ein Vorbau, praktisch ja auch die Sichtachse aus den Fenstern dieses großen Gebäudes komplett verändert hat. Gibt eben gar keine Sichtachse mehr, sondern man schaut auf ein anderes Bürogebäude. Und früher, wenn man jetzt hier durchgeschaut hat, dann hat man halt das kurioserweise aus dem Zimmer des heutigen Außenministers unseres Landes das Außenministerium der DDR gesehen, die sogenannte Winzerstube. Und insofern, so verändern sich die Zeiten. Und so hatte jeder Sekretär aus diesem Politbüro, die also sozusagen eine sehr exklusive Gruppe waren von 8 oder 10 Männern, eine enorme Machtfülle, die repräsentierten. Und das musste dann alles der Apparat des Zentralkomitees umsetzen. Hier handelt es sich um ein ganz besonderes Objekt im DDR-Museum, das eben auch die Macht symbolisiert, die die Staatspartei, die SED in der DDR eben ausübte. Und zwar ist das hier ein Schreibtisch, ein Tisch eines mittleren Parteifunktionärs, Staatsfunktionärs, der früher zu DDR-Zeiten im Rathaus in Frankfurt-Oder stand. Und genau, der Aufbau dieses Tisches ist eben ganz typisch in dieser T-Form.
Das heißt, der Funktionär, meistens eben auch ein Mann in höherer Leitungsfunktion, saß hier vorne und die Teilnehmenden der Besprechung dann hier unten, ja, sozusagen wirklich untergeordnet dem Funktionär. Das spiegelt eben auch ganz typisch, ganz klassisch diesen hierarchischen Aufbau in der SED wider. Die SED war nämlich ganz und gar nicht irgendwie basisdemokratisch organisiert, sondern ganz im Gegenteil sehr zentralistisch. Das heißt, ganz viele Beschlüsse wurden eigentlich von oben nach unten durchgereicht. Entscheidungen wurden in der Regel ja in Berlin, in Ostberlin, im Politbüro, im Zentralkomitee getroffen und gingen dann unten in die Bezirke durch. Zum Beispiel dann eben auch bis nach Frankfurt-Oder. Also diese Sitzungen, die dort stattfanden, insbesondere im Politbüro, Sekretariat des Zentralkomitees oder die großen Zentralkomiteessitzungen, das sind 3 verschiedene Ebenen, die waren relativ formal. Wobei man da eine klare Unterscheidung treffen muss zwischen der Ulbricht-Ära bis 1971 und dann der Honecker-Ära. In der Ulbricht-Phase in den 50er und 60er Jahren gab es da durchaus auch spannende Diskussionen, auch durchaus kontroverse Diskussionen, zumindest auf der Ebene des Politbüros und auf der Ebene des Sekretariats. Das ist teilweise ganz gut dokumentiert und protokolliert. Allerdings dann aus den späteren Jahren gibt es fast nur noch Entscheidungsprotokolle. Und das muss man sich dann eben dann doch so vorstellen, dass die sich da eben dienstags getroffen haben. Um 9 Uhr ging die Sitzung los, die dauerte mal eine halbe Stunde und mal irgendwie 8 Stunden. Das, was allerdings eben etwas merkwürdig auch immer noch anmutet, wenn man diese Protokolle sich anschaut, und die stehen übrigens alle online heutzutage, die kann man sich alle wunderbar anschauen, worüber die sich alles Gedanken machten auf ihren Sitzungen. Also die Staatslenker der DDR, denen war kein Problem zu popelig, kein Problem zu klein, um sich nicht sozusagen dazu auch noch eine Meinung bilden zu müssen und zu wollen und dann zu sagen, ob eben irgendwie 27 Spielzeuglokomotiven mehr oder weniger hergestellt werden oder nicht. Also, und das ist jetzt keine Übertreibung von mir, sondern die haben eben tatsächlich über all sowas entschieden. Dieses Gebäude ist ziemlich groß gewesen, mit auch Nebengebäuden. Und das, was erstmal typisch ist, was man in der DDR aus vielen anderen Kontexten kannte, es war hermetisch abgeriegelt. Niemand, der da nicht irgendwie Sonderausweise hatte oder der dort arbeitete, war befugt oder kam überhaupt nur in die Lage, dieses Gebäude zu betreten. Es war also ein Gebäude, in das ein Normalsterblicher nicht hineinkam. Das Interessante ist eben auch, wenn wir so ein Gebäude uns heute anschauen, dass man sich immer wieder auch die Vergangenheit vergegenwärtigt und sich deutlich macht, das waren eben in einer geschlossenen Gesellschaft, in einer Diktatur auch extrem geschlossene Räume, in die man sozusagen nicht nur nicht reinkam, sondern man kam nicht mal an. Man konnte nicht mal die Wände von außen dieser Häuser berühren, weil das alles so hermetisch abgeriegelt war. Klar, auch heute gibt es Sicherheitsvorschriften und dennoch sind es in gewisser Hinsicht offene Räume, die sich jeder anschauen kann, bei denen man sich anmelden kann zum Rundgang, wo man sachkundig geführt wird. Es wurde bewacht von einer, so wie viele andere Gebäude der DDR, von einer Spezialeinheit des Ministeriums für Staatssicherheit, die da also bewaffnet Tag und Nacht dieses Gebäude bewachten. Es gab, seitdem es das existierte, Überwachungskameras, auch natürlich im 24-Stunden-Takt. Ein Kennzeichen dieser Verschwiegenheit, dieser auch inneren Konspiration innerhalb dieses Apparates war, dass die MitarbeiterInnen, die dort arbeiteten, nicht berechtigt waren, nun wahllos durch das Gebäude zu laufen und irgendwo hinzugehen, wo es ihnen gerade passte, sondern jeder hatte gewissermaßen einen bestimmten Bereich, in dem er sich aufhalten durfte, und es gab eine ganze Reihe von Tabuzonen, in die man ohne Sonderausweise, auch wenn man schon mal in dem Gebäude drin war, nicht hineingehen durfte. Am bekanntesten ist dann vielleicht der Umstand, dass das Politbüro, also das eigentliche Zentrum der DDR-Macht, der SED-Macht, eine eigene Etage zur Verfügung hatte, wo nur diese Männer um Walter Ulbricht und später um Erich Honecker Zutritt hatten. Die hatten auch einen eigenen Aufzug. Also mit diesem Aufzug konnte man eben nur in diese Etage fahren, der dann also da durchgerauscht ist. Und dort haben die halt ihre Büros gehabt mit ihren Sekretärinnen, mit ihren persönlichen Mitarbeiterinnen.
Und da konnten dann also auch die MitarbeiterInnen aus diesem ZK nur hinkommen, wenn sie eben einen Termin hatten, wenn sie vorgeladen worden sind, wenn sie das Bericht erstatten sollten, dann sind sie da hingeleitet worden. Also man muss sich das so vorstellen, eine Sicherheits- und Schutzzone innerhalb dieses ohnehin schon hochgradig geschützten Gebäudes. Naja, also wenn man keine Paranoia hatte, dann hat man die höchstwahrscheinlich dort dann auch bekommen. Ja. Also viel Spaß kann das alles nicht gemacht haben, dort zu arbeiten. Ich kann mir nicht vorstellen, dass da auf den Gängen sehr wahnsinnig viel gelacht wurde. Die Mitarbeiter des ZKs waren noch relativ privilegiert. Es gab sozusagen in diesen Räumen alles. Alles, was man zum Leben braucht. Einkaufs Orte, Friseure, Ärzte, Kinderbetreuung. Da ist natürlich auch organisiert worden, dass die Leute in Urlaub fahren konnten. Die Rentner sind betreut worden. Also alles, was sozusagen so irgendwie das gesellschaftliche oder das private Leben ausmachte, ist dort dann auch organisiert worden und spiegelte sich dort nieder und durchaus privilegiert insofern, als dass das Warenangebot dort deutlich besser war als außerhalb des SED-Apparates. Und das kam natürlich noch hinzu, dass grade dieses Haus am Werderschen Markt ja irgendwie im Zentrum Ostberlins stand. Und das ist ja nun auch heute nicht unbedingt so 'n pulsierender Hotspot. Aber im Vergleich zu 1989 geht da heute wirklich sozusagen das pure Leben ab, obwohl da immer noch nicht so viel passiert. Damals war da gar nichts. Man sah da nie Menschen, da war einfach nichts. Und insofern wirkten auch dieses Gebäude, dieses ZK-Gebäude, was zum Beispiel an Feiertagen mit ellenlangen 30 oder 50 Meter langen Fahnen beflaggt wurde, also riesen Stoffbahnen, die da aus dem Fenster geworfen wurden. Das wirkte immer alles so unwirtlich und eben irgendwie auch, wenn man so ein bisschen so einen kritischen Blick hatte auf die DDR, auf das politische System, irgendwie auch so 'n als Abbild des Systems. Ich möchte mich hier nachts nicht alleine durch die Gänge bewegen müssen und mich verlaufen. Ständig irgendwie neue Treppen, die hoch und runter führen und dann ab und zu, jetzt sind wir in der ersten Etage, stößt man halt auf große Säle und auf große Besprechungsräume. Grau, kalt, abweisend. Man kommt nicht wirklich sozusagen an das System selbst ran. Man versteht die inneren Mechanismen nicht, weil das eben alles hermetisch abgeschlossen ist. Und insofern sind so eine Gebäude dann eben irgendwie eben auch mehr als nur eine Anhäufung von Stahl, Beton und Stein, sondern eben für mich auch so eine Art Symbol für die Kälte einer solchen Diktatur. Tatsächlich ist dieses Gebäude dann auch 89 so ein bisschen Hotspot der Ereignisse in Berlin. Am 8. November findet eine große Demo statt, die auch so einen Ausgangspunkt hat am ZK-Gebäude. Die große Demo findet am Lustgarten statt. Im Lustgarten, da finden dann in den nächsten Tagen immer wieder große Demos statt. In dem ZK-Gebäude tagt mehr oder weniger erstmals öffentlich das Zentralkomitee. Teilweise werden die Veranstaltungen eben sehr zeitnah bekannt, was sich da drin abspielt. Das war ja bis dato immer alles hermetisch abgeschlossen und es wurde sehr genau zensiert, was raus darf und was nicht. Und insofern war dieses Gebäude Ausdruck der Unsicherheit, des Machtverlustes, des fehlenden Aufbruchs der SED selbst. Es kommt dann zu dieser Palastrevolte innerhalb des Apparats. Honecker wird zum Rücktritt gezwungen. Egon Krenz wird sein Nachfolger. Hier fand auch die legendäre ZK-Tagung am 8. und 9. November 1989 statt, auf der Krenz seinem Adlatus Schabowski den Befehl gegeben hat, auf der Pressekonferenz zu verkünden, dass die Reiseerleichterungen in Kraft setzen werden. Was dann relativ schnell passiert, nach der Maueröffnung, innerhalb der SED gibt es wahnsinnig aufgeregte Debatten, wie weit da manche sagen, muss sich auflösen. Manche sagen, wir müssen uns reformieren. Von den 2,3 Millionen Mitgliedern sind relativ schnell nur noch 200.000 übrig. Also weniger als 10%. Wahnsinn. Es ist die komplette zentrale Mitgliederkartei der SED vernichtet worden. Da waren also alle Menschen verzeichnet, die jemals zwischen 1946 und dem Herbst 1989 Mitglied der SED waren. Das wäre natürlich eine Fundgrube für
vor allen Dingen sozialhistorische Forschung, für politikhistorische Forschung heute gewesen. Damals hat man das aus vielleicht sogar nachvollziehbaren Gründen vernichtet. Sagt man jedenfalls, keiner weiß, wo diese schätzungsweise 10 bis 15 Millionen Karteikarten wirklich abgeblieben sind. Die konnte man nun nicht so einfach im Rucksack aus diesem Gebäude tragen. Das ist eine logistische Unternehmung gewesen, die sicherlich viele, viele Personen eingebunden hat. Niemand redet von denen, die da eingebunden waren bis zum heutigen Tage. Auch die politisch Verantwortlichen hüllen sich in Schweigen. Und das Haus öffnet sich. Und das ist natürlich dann auch für alle interessant. Das war auch für mich damals interessant. Da war ich natürlich auch neugierig und dann bin ich da mal hingegangen. Am Tag der freien Wahlen war das sozusagen so die Zentrale der damals schon sich so nennenden PDS, wo die sich alle getroffen haben. Da konnte man also in das Haus gehen und durch das Haus schlendern und sich das alles anschauen. Die Tore standen auf und die Zeiten waren andere geworden, die Diktatur war vorbei. Naja, und dann hat das ZK-Gebäude eigentlich irgendwie im Jahr 1990 keine größere Beachtung mehr gefunden. Das stand da eben so rum. Es gab viele Probleme, aber das ZK-Gebäude gehörte nicht zu dem Problem. Aber gegenüber stand ja der Palast der Republik und im Palast der Republik tagte die Volkskammer. Und seit April 1990 eben auch die erste frei gewählte Volkskammer. Und dann kamen im August, Ende August 1990 Gerüchte auf, der Palast der Republik sei asbestverseucht. Nachdem die Volkskammer aus dem Palast der Republik, aus der dortigen Volkskammer ausziehen musste wegen Asbest, brauchte man für die letzten Tagungen und Sitzungen der DDR-Volkskammer im Ersatzraum. Den fand man dann hier, unweit praktisch vom Palast der Republik. Und dann haben die letzten Volkskammersitzungen, ich glaube seit 19. September, im ZK-Gebäude, im Haus am Werderschen Markt stattgefunden. Aber dafür steht eben dieser Saal auch, für diese wirklich sehr aufwühlenden, sehr hektischen, sehr, sehr emotionalen Debatten. Wie man mit der Belastung von Abgeordneten umgeht, die also für die Staatssicherheit mutmaßlich oder nachweislich gearbeitet haben. Hier flossen viele, viele Tränen und hier sind viele Menschen zusammengebrochen. Und insofern hat das auch nochmal eine große Bedeutung für die deutsche Einheit bekommen, weil nämlich genau dort der Einigungsvertrag von der Volkskammer verabschiedet worden ist. Und insofern nahm gewissermaßen die Geschichte dieses Hauses, naja, man kann schon sagen, eine unerwartete Wendung vom Symbol der Spaltung und der Spalter Deutschlands ist es ganz am Ende der DDR, ein paar Tage vor Toresschluss, gewissermaßen nun zum Symbol der Einheit geworden. Weiß zwar kaum jemand noch, aber so ist es eben. Nach 1990 stellte sich dann natürlich die Frage, was macht man mit so einem Bau? Das ist eine Riesenanlage, der drittgrößte Bau in Berlin überhaupt. Den muss man ja irgendwie einer neuen Idee zuführen. Und da gab es dann unterschiedliche Vorstellungen. Das wurde dann saniert, sehr aufwendig, sehr kostenintensiv. Und dann hat man also das umgebaut, hat da diese Halle davor gesetzt, diese repräsentative Halle. Und dann residiert seit 1999 ungefähr das Auswärtige Amt in diesem Bau. Und ja, das hat also sozusagen auch hier eine neue, unerwartete Entwicklung dann eingesetzt. Und das Auswärtige Amt als eines der wichtigsten Ministerien unserer Republik und der Bundesrepublik Deutschland hat vielleicht einen der tollsten Amtssitze, den man sich sonst so in Deutschland und vor allen Dingen in Berlin so denken kann. Also heute gibt es kein Äquivalent zu dieser Konzentrierung der Macht in der Hand von wenigen nicht legitimierten, nicht demokratisch bestellten oder gewählten Männern, wie es in der DDR war. Da verbietet sich wirklich jeder Vergleich. Da gibt es keine Gleichsetzung. Das mögen manche Leute gern machen, aber das ist entweder Polemik, Nichtwissen oder pure Ablehnung der Demokratie und der Freiheit. Insofern kann man das so miteinander gar nicht ins Verhältnis setzen. Und das zeigt sich im Übrigen auch diese Unterschiedlichkeit von Machtausübung im Stadtbild.
Die Regierungsbauten, die Ministerien, die parlamentarischen Gebäude und alles, was sozusagen zum Regierungshandeln, zum parlamentarischen Agieren dazugehört, sind mehr oder weniger offene Gebäude. Ja, natürlich, wir leben in sehr bedrohten Zeiten. Natürlich gibt es auch Sicherheitskontrollen, gibt es auch Überwachungskameras und so weiter. Das ist leider so, aber dennoch sind die im Vergleich gerade auch zur DDR oder im Vergleich zu Russland, im Vergleich zur Sowjetunion extrem offene Gebäude in einer offenen Gesellschaft. Und ich finde, wir können nur alle irgendwie hoffen und auch alles dafür tun. Nicht nur, dass das so bleibt, sondern dass das vielleicht in Zukunft auch wieder alles noch ein bisschen offener wird. Wir wissen, dass es ständig Terroranschläge und anderes drohen und deswegen da Sicherheitsmaßnahmen getroffen werden müssen. Aber auch die städtebauliche Architektur unterscheidet sich zum Beispiel fundamental von diesen doch im Zentrum gelegenen und dennoch hermetisch in sich abgeschlossenen und isolierten früheren Gebäude des Zentralkomitees der SED.